Willkommen hier vorne. Gut, hinter mir steht der Marshall Bromley 450 und ich werde so viel wie möglich vom Unboxing hier zeigen. Und ich gebe euch einen kleinen Soundtest davon und teile meine Gedanken und Meinungen dazu mit. Also legen wir los. Jesus, oh, da haben wir das. Ja, wie ich schon sagte, das war hier wahrscheinlich keine besonders gute Idee. Also stelle ich es jetzt auf den Boden und hole es erst raus, wenn ich es aus dem Karton habe. Denn Junge, oh Junge, ist das groß. Das hat sie gesagt. Okay. Also. Okay, ganz oben haben wir das hier. Erstaunlich leicht, wenn man bedenkt, wie schwer der Karton ist. Und wir bekommen unser Kabel. Und wir bekommen nur Papierkram. Jetzt werde ich mir nicht mal die Mühe machen, das zu öffnen. Darunter bekommen wir nichts. Okay. Weiter geht's. Wir werden eine ganze Menge Pappkartons erhalten. Bewahre dir das also unbedingt gut auf. Und dann haben wir hier den eigentlichen Lautsprecher. Aber wie zum Teufel soll ich dieses Ding bloß hier rausnehmen? Okay, komm schon, gib jetzt bloß nicht auf. Ich weiß ganz genau, dass du das schaffen kannst. Da haben wir es. Oh Mann, okay, stellen wir ihn einfach mal so hin. Zoom mal raus, damit du noch ein bisschen mehr vom Chaos hier sehen kannst. Cool. Und da haben wir es. Es ist fast komplett im Bild. Wow, wie gesagt, ich habe dafür nicht genug Platz. Aber egal, schließen wir es einfach an und hören mal kurz rein. Okay, hat das eigentlich einen eingebauten Akku? Schauen wir mal nach. Ich muss es also gar nicht einstecken, oder? Warum habe ich das nicht gleich am Anfang überprüft? Also stelle ich es jetzt so auf, dass es zu mir zeigt. Man sieht ganz klar, wie beschissen das ist. Aber habt ein wenig Geduld mit mir, denn der Lautsprecher bzw. das Mikrofon ist wirklich direkt hier. Also bekommt ihr das Ganze quasi aus erster Reihe mit. Also koppeln wir das einfach schnell. Es ist ja auf Bluetooth. Details? Nein, das ist es nicht. Koppeln, da haben wir es. Da haben wir es, es ist direkt da. Also was die Anschlüsse angeht. Genau hier, bevor ich tatsächlich irgendetwas abspiele, möchte ich das kurz zeigen. Wir haben beleuchtete Regler. Wenn man sie bewegt, sieht man, dass sie beleuchtet sind. Das ist dasselbe wie bei, wie heißt es noch gleich, Acton 2 oder 3, die ich hatte, zusammen mit der etwas größeren Version davon. Es ist wirklich cool, dass sie beleuchtet sind. Jetzt haben wir auch Lautstärke, Bass, Höhen und dann mehrere, beziehungsweise Eingang 1, Eingang 2 und Effekte. Schauen wir uns jetzt schnell an, welche Eingänge wir außer den hier aufgeführten noch haben. Also wir haben Bluetooth und ich kann es aus diesem Winkel nicht sehen und wir haben RCA, AUX und USB-C, was ich vermute sind... Oh wow, das ist ein seltsamer Ort, um das anzubringen.
Ah, da haben wir es. Also wir haben alle unsere Eingänge genau hier. Ich bin mir nicht sicher, was das ist. Lassen Sie mich das kurz anschauen. Oh, wir haben Mikrofon und AUX-Eingang und AUX-Ausgang, RCA und USB-C. Okay, das ist offensichtlich ziemlich umfangreich ausgestattet und wir haben außerdem ich habe fast meinen Monitor beschädigt. Lassen Sie uns das aber schnell beheben. Hier haben wir einen herausnehmbaren Akku. Oh, das ist ziemlich nett, ich will es heißer haben. Cooler kleiner Akku. Er ist fast vollständig geladen. Man kann ihn über USB-C laden, was ziemlich cool ist. Da haben wir es. Also, hören wir mal rein. Soll ich es ganz reinstecken? Nein, ich glaube, das habe ich nicht. Oh, doch, habe ich. Da haben wir es, es ist an. Ich mag irgendwie, dass es das hat, was, okay, ist verschwunden, aber wenn man das schnell überprüft, sieht man, dass wir vorne eine Beleuchtung haben, wenn man es einschaltet. Das sieht ziemlich cool aus. Abgesehen davon habe ich keine Ahnung, was es sonst noch macht, aber ich vermute, es könnte auch auf Musik reagieren. Also hören wir mal schnell rein. Ich möchte etwas überprüfen. Okay, nur um das zu zeigen. Der Knopf hier für die Lautstärke steuert die Lautstärke des Handys. Das ist cool. Okay, fangen wir also mit dem Üblichen an. Schauen wir auch mal, was wir sonst noch haben. Seien wir ehrlich, es gäbe bessere Dinge zum Ausprobieren. Mal sehen. Oh, das ist gut. Ich werde ein bisschen durchskippen, einfach wegen Urheberrecht. Ihr wisst schon, all das Zeug, also oder es legt sich schwer um deinen Hals und reißt dich mit aller Kraft direkt zu Boden. Aber das ist noch längst nicht alles. Nein, das hört sich doch wirklich verdammt gut an. Schauen wir uns jetzt mal ganz in Ruhe an, was wir hier sonst noch so Schönes für dich haben. Manches hat keinen Urheberschutz, da es KI generiert ist, testen wir das also mal. Ja, klingt offensichtlich verdammt gut, aber das Teil hat auch eine gewisse Größe, also seid darauf vorbereitet, dass dieses kleine Biest etwas Platz einnimmt. Aber hey, es klingt einfach verdammt fantastisch. Jetzt gibt es eine kleine Sache, die ich überprüfen möchte, um herauszufinden, wie zum Teufel ich meine Tastatur anschließen will. Habt etwas Geduld mit mir, vielleicht verschieben wir das auf die andere Seite. Völlig normale, du weißt schon, Anordnung von allem. Okay, ich habe mir gerade den Preis dafür angeschaut. Ich versuche jetzt einfach meine Monitore nicht weiter zu beschädigen. Also,
Ich habe mir den Preis dafür angesehen und er liegt in dem Bereich, den ich erwartet hätte, denn soweit ich mich erinnere, scheint das im Grunde eine Konkurrenz oder alternative Wahl zum Bose S01 Pro zu sein. Plus, was im Grunde wie ein Lautsprecher war, der für irgendeine Art von, du weißt schon, Live-Performance entwickelt wurde. Live-Konzerte und ähnliche Sachen. Wahrscheinlich einfach ein bisschen kleiner, es war etwas kleiner als das, was wir hier gerade haben und natürlich ein anderes Design, weil es von Bose ist. Aber es schien für das gleiche Anwendungsszenario gedacht zu sein und der Preis ist ungefähr derselbe. Und beide klangen absolut phänomenal und dieses hier tut das auch. Also ja, ehrlich gesagt für den Preis, von dem, was ich gesehen habe, diese Art von Qualität, das ist ungefähr gleich. Man könnte also wirklich einfach das eine oder das andere wählen und ich denke, beide wären absolut fantastisch. Ich möchte noch erwähnen, dass es von diesem speziellen Modell auch eine, ich glaube, größere Version gibt, die 750, richtig? Lass mich das schnell nachschauen. Ja, wow, das ist definitiv größer, das hat sie gesagt. Und sie ist auch deutlich teurer. Wenn diese hier also 2600 Zloty gekostet hat, kostet die andere 3900 Zloty. Sie ist also definitiv teurer. Aber was die Größe angeht, ist sie auch deutlich größer. Größerer Akku höchstwahrscheinlich und natürlich wird sie auch in Sachen Lautstärke eine Verbesserung bringen. Wenn du also nach etwas suchst, das für größere Bereiche, offene Flächen geeignet ist. Und trotzdem liefert sie eine ordentliche Portion Power. Vielleicht wäre die 750 dann genau das, wonach du suchst. Aber wie gesagt, diese hier ist immer noch fantastisch. Sie hat einen coolen kleinen Effekt mit der Beleuchtung, einen martialischen Vibe, beleuchtete Knöpfe hier, eigentlich Drehregler, keine Knöpfe und sie klingt einfach großartig. Das ist also so ziemlich alles, was ich dazu zu sagen habe. Wenn dir das hier sehr geholfen hat, obwohl ich mit meinem sehr begrenzten Platz zurechtkommen muss, hoffe ich, dass das kein wirklicher Nachteil war. Ich versuche mit dem, was ich habe, so gut wie möglich klarzukommen. Ich möchte außerdem noch eine Sache erwähnen, die mir gerade aufgefallen ist. Lass mich kurz. Wir haben hier unten eine Halterung. Lass uns das mal auf einen Ständer stellen. Das habe ich bisher nicht erwähnt, aber du hast mich das wahrscheinlich schon benutzen sehen. Wir haben an der Seite einen Griff, falls du das Gerät mal tragen musst. Der Griff an der Seite ist sehr stabil. Das ist übrigens der einzige Griff, den du bekommst. Ich werfe übrigens das ganze Teil. Also ja. Jedenfalls war es das so ziemlich. Wenn dir das hier sehr geholfen hat, vergiss nicht, auf Like zu klicken, zu abonnieren und danke fürs Zuschauen.